Hi Leute, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute zeige ich euch mal meine Siemens. Das ist gerade weiße Wäsche auf 60 Grad mit 1400 Touren. Und ich wünsche euch heute noch frohe Weihnachten. Und ja. Ich bin ein bisschen näher dran. Das schäumt mega geil. Guck mal, wie heiß sie ist. Ich glaube schon wohl 30 Grad musste sie irgendwas haben. Und sie braucht noch 1 Stunde 58. Noch fast 2 Stunden noch braucht sie. Und Waschpulver habe ich das nehme ich mal runter. Habe ich das hier genommen. Persil habe ich benutzt. Das nehme ich mal kurz weg, das hier. So. Jetzt ein bisschen mehr hier hin. Kann man auch besser was sehen.
Dann wünsche ich euch noch frohe Weihnachten und feiert noch schön. Und ja, da sage ich euch schon mal vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal und ciao.